Langsam ist Rilo. Joel Anneke, a.k.a. X-Gamer. Und dort hinten sitzt der Purzel. Hallo! Genau, der mit der Nase. Der Purzel hat irgendetwas vorbereitet, wo wir nicht wissen, wo, glaub, hässlich wird. Erzähl mal. Ich gebe euch drei Aussagen, wovon eins richtig ist und zwei falsch. Ihr müsst erraten, welche richtig ist. Wenn ihr sie falsch ratet, müsst ihr einen Ekelshot trinken. Ihr spielt allerdings zusammen und könnt euch absprechen. Ihr müsst aber bei einer falschen Aussage auch beide einen Ekelshot trinken. Es sind 10 Fragen. Wir haben noch 10 Shots. Nicht zählen, aber er hat 10 Shots gemacht. Ja, Kann man mal davon reden, dass er nur hinter der Kamera sitzt und wir beide trinken müssen? Kann man auch davon reden, dass er seinen 10. Shot ausgeleert hat, irgendwie im Zug, oder? Der Purzel geht davon aus, dass man eine Antwort richtig hat. Oh, Ja, hinter der Kamera. Also, ist das schon die erste Frage gewesen, oder? Falsch gewesen, ja genau. Ich hab schon Bauchweh, wie wird das, wenn ich etwas trinke? Willkommen beim tollsten Format auf dieser Welt. Erste Frage ist, zu den Primärfarben gehören Gelb, Grün und Violett. Primärfarben. Ah, Primärfarbe, Ja. ja, ist falsch. Gelb, grün, blau. Das längste Bahntunnel auf der Welt ist der Gotthard-Basistunnel. Nein, ist nicht der größte auf dieser Welt. Oder der nächste Frage ist, der Google-Schriftzug wird mit der Farbe Orange, Gelb, Grün, Blau und Violett geschrieben. Mir geht Gotthard ein. Der Gotthard, Gut. der ist richtig. Ja, wenn Maria Himmel Josef, danke. Aussage Nummer 2 ist, erste Frage ist, der kürzeste Krieg, den es je gegeben hat, hat 38 Minuten gedauert. In der Schweiz gibt es den Ort Wil, Das würde ich den also Menschen Wil, zum Beispiel zutrauen. Wil Zürich, Wil Basel, Wil Bern, genau achtmal. Achtmal so Oder kurz. Vatikanstadt ist das Land mit der höchsten Bevölkerungsdichte auf der Welt. Also zählt auch zum Beispiel das Oberwil. Nein, Zählt- genau Wil. Also nehmen wir Wil. Wir nehmen Wil. Wil. Es gibt es Wil in St. Gallen, Wil in Zürich und noch ein Wil mehr. Es gibt drei Wil in der Schweiz. Das war der Krieg gewesen. Nein! Hä? Von welchem Krieg? Ich weiß nicht, wer mehr. Ja, du weißt es nicht mal! Wie können Menschen so dumm sein, einen 38-minütigen Krieg zu führen? Da Ja, hätte ich lieber acht Wile in der Schweiz. Nehmen wir da? Das, ja. Genau das. Es ist Ja, der das nicht. Maggi. Ja, lass dich überraschen. Lass mich überraschen. Matcha, Ketchup, Wasser und Kakaopulver. Es tut nur wenigstens süßig mit dem Matschig Maggi. und Kakao. Alter, wir werden sterben mit dem. Wollt ihr das? Ja, komm, wir nehmen das. Das tut aber nicht schlecht. Das ist nicht schlecht. Maggi und Kakaopulver und Milch. Nein! Das hat er weg. Prost auf das Scheißformat. 3, 2. Was ist denn mit Carsten los? Was ist denn mit Carsten los? Carsten los? Carsten los? Das Schlimmer vorgestellt. Voll, ohne Scheiß. Ich habe mir wirklich schlimmer vorgestellt. Vorher bin ich verkältet, gewesen, jetzt fühle ich mich besser. Komm, gib mir den Rest noch. Ich. Ich weiß gar nicht, was sind wir jetzt? Basel-Stadt oder Basel-Land? Ich habe keine Ahnung. Also, ja, Aussage Nummer 1 ist, We Are the Champions ist das berühmteste Lied von Queen. Ah, nein, ist berühmteste Vatikan Reise. ist das Land mit den wenigsten Einwohnern auf der Welt. Oder das Jugendwort 2023 war Digga. Nein, das stimmt auch nicht. Was nehmen wir da? Also ich sage mal, jetzt gehen wir in Queen. Ja, tönt am logischsten. Queen. Welchen logischsten? Was? Der Vatikan hat knapp 500 Einwohner. Ich nehme vielleicht das Das Stück darfst nicht. du entscheiden. Bitte nichts Scharfes. Bitte nichts. Was ist das Sweet Chili da vorne links? Sweet, da ist Sweet Sour. Ah, das ist Sweet Sour. Sauer. Was ist das alles drin? Sweet Chili Soße, Ketchup und Multivitamin. Das klingt easy. Chili. Also, wir nehmen das. Sweet Chili. Das geht nicht, schmeckt nach so Chili. Ist das, was zu Pommes oder so ist? Das geht noch. Alter. Da hat es noch Pfützeli. Ja, Schätzeli an Jacke. Also ich würde mal sagen, wenn es richtig berührt hätte, wäre es 6 von 10. Oho. Also bis jetzt ist das ein 10 von 10 von allen denen, die wir bis jetzt gehabt haben. Also, ich das erste Aussage Nummer 4. Die Flagge vom afrikanischen Land Belize hat 15 Farben drin. 15, es hat viel, das weiß ich, aber 15 weiß nicht. Er ist meistens so gerissen, dass es nachher 14 sind oder so. Nein, er hat schon weniger genommen. Nicht eins, zwei Teile weniger. Okay. Die Alpen haben 250 Berge mit über 400 Meter über Meer. 4000. Ja. Oder der älteste Spieler in der Fußball-WM ist 44 Jahre alt gewesen. Also beim Fußballspieler habe ich keine Ahnung und das mit diesen 250 Also wenn es das sind, ist, also, dann verabschiede ich mich aus dem Video. Also in dem Fall ja, würde ich in dem Fall auch sagen, die Farbe. Also kann ich schon mal sagen, die Alpen stimmen nicht. Ja. Also ich kann schon mal sagen, Belize hat über 10 Farben drin. Er macht es spannend. Belize hat 12 Farben drin. Also beim Fußballspieler habe ich keine Ahnung und das mit diesen 250 Also wenn es das sind, ist, also- dann verabschiede ich mich aus dem Video. Kommt doch nicht Wo drauf! wo hat der gespielt? Welches Land? Wikipedia aus. Hast du dich eigentlich informiert? Wahrscheinlich so. Er hat dann Antwort nicht aufgeschrieben, gehabt, was falsch ist. Im Olympischen Spiel 1400 irgendwie. Ich kann gerne euren Drink aussuchen. Nein, dann nehmen wir es Essig. Essiggurke. Also er hat Essiggurkenwasser drin, Das meiste ist wieder Honig verschüttet. und Vanillezucker. Ganz schlimm tut es jetzt auch nicht. Also, ich habe das Gefühl, wenn du das Zeug nimmst und da würdest du ihn reinkippen, dann würde sich keiner mehr erstaunen, dass nachher die Fische drei Augen haben. Und so. Alter, was ist das? Wir sind jung, wir sind geil, das ist der Rilo-Style. Ist gut. Ja. Alter, wir beide voll so Schiss hier. Ich glaube, der Pulver trinkt das jeden Morgen. Ich glaub's auch. Genau. Roger Federer war am längsten am Stück Weltnummer 1 im Tennis. Ja, das kann ich jetzt schon sagen, stimmt. Das kann ich jetzt schon sagen, das stimmt. Das längste Tennismatch auf der Welt hat 4 Stunden 1 Minute gedauert. Was? Das längste Tennismatch hat 4 Stunden 1 Minute gedauert. Es geht doch länger. Nein, gut, weniger Tennismatch geht nicht so lang. Also ich im meine, Der Durchschnitt längste, eineinhalb was es Stunden. jemals gegeben hat. Also das kann schon stimmen, also ich kann mir vorstellen, dass es schon länger gegeben hat, die 4 Stunden. Das kann ich mir vorstellen. Oder eine Aussage Nummer 3. Das stärkste Bier, das man im Handel kaufen kann, hat 47% Alkohol drin. Sehr stimmt. Ich leg, 47%. also Rilo, ich kann dir sagen, ich leg mir 100% fest aufs Erste. Weil Roger Federer hat den Rekord Hast du vorher auch gemacht im Es tönt- Fußball? Wie? Hast du vorher schon gemacht im Fußball? Na gut. Es Das ist was tönt anderes. verlockend, Es tönt verlockend, aber ich denke, er sagt ja am Stück. Kann es nicht sein, dass er zwischen ihnen mal ein Jahr ein anderer war und darum... Also ich weiss, dass er urlangs Nummer 1 war. Ja, das weiss ich auch. Und es gibt, glaube wirklich niemanden, der das getoppt hat. Dabei musst du Also am denken... meisten Titel hat er definitiv, oder? Ja. Ich erinnere mich eben, ich bin einmal Swiss und Gas Quali schauen. Und dort drinnen, weil ja Roger Federer hier von Basel kommt, Und aus dem schönen Basel da. hat es dort innen irgendetwas gehabt, irgend so eine Wand, wo Roger Federer seine Rekorde gesehen sind. Und ich glaube, es ist dort gestanden. Glaube ich. Es ist zwar schon 6 Jahre her, aber ich glaube Es tönt sicher sehr, sehr verlockend. Darum sage ich auch, ja, Gehen wir Ja. auf das. wir gehen auf das. Wir gehen auf das. Ja, am längsten Tennismatch, den es gegeben hat, ich glaube über 10 Stunden gegangen. Es gibt Bier, die sind noch stärker, 54%. Ja! Aber die kannst du nicht im Handel kaufen. Das heisst, was ist jetzt richtig in dem Fall? Federer? Welt Nummer 1 ist leider falsch. Das war das Bier mit 44% Alkohol. Nein, Doch, nein, exakt, nein, exakt. nein! Was ich jetzt meine Leider unterbrach die Aufnahme und das Trinken des Shot konnte nicht gezeigt werden. Jedenfalls geht es nächste Woche weiter mit den weiteren fünf Fragen. Seid dabei. Unbedingt bei diesen zwei abonnieren unten in der Videobeschreibung. Wie immer. Tschüss. Tschüss.